Hi liebe Cats und willkommen zu diesem Video. Nach meinem letzten Video zum Thema Japanisch lernen gab es ein paar Leute, die gerne Tipps dazu hören wollten, also habe ich welche zusammengesucht. Zu beachten ist, natürlich funktionieren nicht alle Methoden für jeden, du musst also selber herausfinden, was am besten für dich passt. Übrigens lassen sich viele dieser Dinge auch aufs Sprachenlernen generell anwenden, nicht nur auf Japanisch. Also ich hoffe, es ist hilfreich. Es sind halt Sachen, die mir persönlich geholfen haben. Okay, aber bevor ich gleich verschiedene Lernmethoden vorstelle, gibt es noch ein paar wichtige Punkte, wie du die passende davon für dich auswählst. Zunächst mal musst du dich fragen, warum du die Sprache überhaupt lernen möchtest. Willst du nach Japan reisen? Willst du Serien, Manga oder Songs auf Japanisch verstehen können? Willst du beruflich was damit machen? Oder findest du einfach die Kultur und Sprache interessant? Je nachdem, was dein Ziel ist, solltest du deine Prioritäten anders legen. Wer eine Japanreise plant, sollte sich die gängigsten und wichtigsten Sätze dafür anschauen. Für Anime oder Beruf braucht man natürlich eher andere Vokabeln. Wer die Sprache nur verstehen will, muss weniger Fokus auf Sprechen und Schreiben legen und so weiter. Also überleg dir vorher, was dir am meisten bringt. Außerdem wäre es gut zu wissen, welcher Lerntyp man ist. Kannst du dir Sachen besser merken, wenn du sie siehst, hörst oder aktiv was damit machst? Dazu gibt es zahlreiche Tests und Infos im Internet. Wenn du dir nicht ganz sicher bist, probier einfach mal verschiedene Sachen aus. Generell ist ganz wichtig, nicht nur eine einzige Methode verwenden, sonst hast du eine sehr einseitige Sicht auf die Sprache. Jede Methode hat Schwachpunkte und die kannst du am besten erkennen und ausgleichen, wenn du verschiedene Dinge anwendest. Nur von zum Beispiel Duolingo allein wird niemand astreines, fließendes Japanisch sprechen. Und was ebenfalls sehr wichtig ist, die Methode sollte dir Spaß machen, ansonsten wird das mit der Langzeitmotivation echt schwierig. Viele haben durch die Schule ein langweiliges Bild vom Sprachenlernen im Kopf, bei dem man Bücher liest, stundenlang Vokabeln paukt und trockene Grammatikübungen ausfüllt. Aber das muss nicht so sein. Also, hier kommen jetzt einige Möglichkeiten. Trotz des gerade Gesagten möchte ich Lernbücher als mögliche Methode aber trotzdem erwähnen, denn manche Leute haben einfach gerne ausgedruckte physische Sachen. Und vielleicht können sie sich dadurch besser konzentrieren oder finden das professioneller als irgendwelche Internetseiten. Absolut in Ordnung. Als nächstes haben wir Sprachlern-Apps. Dazu habe ich schon mal ein extra Video gemacht, in dem ich meine Erfahrungen mit 3 davon schildere. Am meisten kann ich Busuu empfehlen, das ist kostenlos und hat eine ganz gute Struktur. Dort lernt man grundlegende Grammatik, Schriftzeichen und Vokabeln. Man kann auch zum Beispiel nur den Kurs für Kanji oder einen Reisekurs machen. Apps können ziemlich gut zum Lernen sein, weil sie verschiedene Elemente wie Bilder, Ton und interaktive Übungen beinhalten und ein bisschen an Videospiele erinnern. Und die Lektionen dauern meistens nur ein paar Minuten, was motivierend ist. Auch interessant ist vielleicht sowas wie die App HelloTalk oder Tandem, das ist dann eher was für die Fortgeschrittenen. Dort kann man mit Japanern chatten, die Deutsch lernen. So kann man das Gelernte direkt anwenden. Natürlich wäre generell die direkte Interaktion mit Muttersprachlern eine der effektivsten Methoden oder auch einen Sprachkurs mit Lehrer zu besuchen, aber die Möglichkeit haben viele nun mal nicht. Was man aber auch machen kann, ist, sich YouTube-Videos anzuschauen, in denen man Japanisch beigebracht bekommt. Ich persönlich habe damals angefangen mit der Reihe Japanisch mit Chris von Christina Placker. Die Videos sind allerdings schon etwas älter. Was ich empfehlen kann, ist der Kanal JapanesePod 101. Der ist auf Englisch und gehört zu einer Lernwebsite, ist also eher was Professionelleres. Zwar machen sie immer wieder Werbung für die Website, das kann ein bisschen nerven, aber die Videos sind trotzdem echt hilfreich. Dort habe ich zum Beispiel Hiragana und Katakana gelernt. Dann kennt ihr vielleicht den Kanal Einfach Japanisch. Dort gibt es viele interessante und kuriose Infos über Japan, aber auch einige Videos zum Lernen der Sprache. Unter anderem lernt man dort auch ein bisschen Alltagssprache, die man in Textbüchern zum Beispiel nicht findet. Und zum Schluss noch ein englischer Kanal, Japanese Amo with Misa. Sie legt den Fokus noch mehr auf Slang und so weiter. Also ist echt gut, um seinen Wortschatz zu erweitern und zu sehen, was Japaner tatsächlich benutzen und was eher nicht. Natürlich gibt es noch viele weitere YouTuber, aber das waren jetzt die, die ich vor allem kenne. Als nächstes eine Methode, die viele freuen wird. Anime schauen, wuh! Oder natürlich auch andere japanische Filme, Serien und Videos. Es hilft sehr, die Sprache in den Alltag zu integrieren, damit sie präsent bleibt und das Lernen mit etwas verbunden wird, das Spaß macht. Dabei ist aber zu beachten, dass die Ausdrucksweise in Anime nicht unbedingt mit der übereinstimmt, die Japaner im Alltag verwenden. Niemand spricht wie Queen Beryl oder sagt Datte bayo wie Naruto, außer als Zitat vielleicht.
Trotzdem ist Anime-Schauen gut, denn man hört häufig vorkommende Wörter, man hört Sätze im Kontext und kriegt schon mal einen kleinen Eindruck von der Struktur und Aussprache. Natürlich sollte man dann aber auch versuchen, nicht nur die Untertitel zu lesen, sondern auch zuzuhören. Am besten sind dafür Anime, die du schon kennst und welche, die einen eher realistischeren Plot haben und/oder für Jüngere sind. Diese haben natürlich eine normalere und einfachere Sprache. Der nächste Tipp ist naheliegend: japanische Manga lesen, falls du Zugang dazu hast. Oder noch besser, japanische Kinderbücher. Natürlich muss man dafür erstmal die Schriftzeichen können. Allerdings reichen Hiragana und Katakana oft dafür aus, denn viele Manga, gerade für ein jüngeres Publikum, haben Furigana. Das sind kleine Hiragana und Katakana neben den Kanji, die die Aussprache angeben. Was ich auch noch empfehlen würde, also generell, ist die Texte laut vorzulesen. So übst du die Aussprache und kannst es dir vielleicht besser merken. Dann gibt es auch die Möglichkeit, Games auf Japanisch zu spielen. Das habe ich zwar noch nie ausprobiert, aber Einfach Japanisch hat ein gutes Video dazu gemacht. Bei vielen Videospielen kann man die Sprache ganz einfach auf Japanisch einstellen. Auch hier bietet es sich an, welche zu nehmen, die du schon kennst und/oder die ein eher jüngeres Zielpublikum haben. Manche Games wie Pokémon Schwert und Schild haben sogar einen Hiragana-Modus, wenn du noch keine Kanji lesen kannst. Bei manchen anderen, wie Animal Crossing, gibt es zumindest Furigana, sodass du trotzdem alles lesen kannst. Wenn das was für dich wäre, schau das Video von Einfach Japanisch. Und die letzte Methode: Musik auf Japanisch hören. Wie gesagt, ist es generell gut, die Sprache in den Alltag zu integrieren. Wer etwas aktiver werden möchte, kann auch die Songtexte mitlesen oder sogar mitsingen. Die meisten Songtexte findet man auch online in Romaji, also unseren lateinischen Buchstaben. Es braucht vielleicht etwas Übung, aber wenn man gerne singt, macht es mega Spaß. Was ich persönlich manchmal auch mache, ist versuchen, Songtexte zu übersetzen. Ist dann auch egal, ob ich jedes dritte Wort nachschlagen muss, es ist trotzdem eine gute Übung. Aber apropos Übersetzen, hier ein kleiner Tipp am Rande: Nutzt am besten nicht Google-Übersetzer. Gerade bei Japanisch, wo der Kontext sehr wichtig ist und Wörter verschiedene Bedeutungen haben können, bringt das oft nicht viel. Ich kann das englisch-japanische Wörterbuch Jisho sehr empfehlen. Das zeigt viele Möglichkeiten der Bedeutung und gibt auch weitere Infos zu den Kanji und Verben und so weiter. Für ganze Sätze kannst du es mit DeepL versuchen. Das funktioniert meiner Erfahrung nach zumindest besser als der Google-Übersetzer. Aber immer verlassen kann man sich darauf natürlich auch nicht. Oh, und mir ist noch was zum Thema Musik eingefallen, nämlich gibt es auch spezielle Lernsongs, die einem Vokabeln oder Grammatikregeln beibringen sollen. Das ist super, wenn du dir Liedtexte gut merken kannst, so wie ich. Es bietet sich natürlich nur bei bestimmten Themen an, aber zum Beispiel bei den Regeln der T-Form oder den Zählwörtern haben mir Songs echt weitergeholfen. Vielleicht kann ich euch da ja eine Playlist verlinken. Gut, du hast also gesehen, es gibt viele verschiedene Methoden. Aber womit fängt man am besten an, wenn man noch keine Ahnung von der Sprache hat? Ich würde sagen, such dir erstmal irgendwas, das dir die Basics beibringt, also die ersten Wörter, einfache Grammatiken und am besten auch schon Hiragana. Das kann mit einer App sein, einer Videoreihe, einem Lernbuch oder was auch immer. Du kannst aber trotzdem schon mal Anime auf Japanisch schauen oder japanische Musik hören, auch wenn du am Anfang kaum was verstehen wirst. Sobald du Hiragana und Katakana kannst, kannst du dich dann an sowas wie Manga und Games wagen. Und ich wiederhole es nochmal: benutze am besten mehrere Methoden auf einmal. Nun kommen wir noch zu der Frage: Muss man die Schriftzeichen überhaupt lernen? Naja, wenn du Japanisch wirklich nur verstehen oder sprechen willst, dann kann man die vielleicht vernachlässigen. Aber generell würde ich sagen, ist es schon wirklich sinnvoll. Denn dadurch versteht man auch besser, wie die Sprache aufgebaut ist. Zum Beispiel ist ja alles in diese Silben unterteilt, die durch Hiragana und Katakana repräsentiert werden. Oder wenn man ein Wort nicht kennt, kann man sich manchmal die Bedeutung oder Aussprache anhand eines Kanjis herleiten. Als ich angefangen habe, die ersten Kanji zu lernen, hatte ich so oft Mindblows wie: Ach so, das Wort setzt sich aus diesen beiden Wörtern zusammen, das ergibt ja voll Sinn. Also ja, ich weiß, das willst du wahrscheinlich nicht hören, aber ich würde empfehlen, die Schriftzeichen zu lernen. Auch wenn es anfangs furchtbar viel und kompliziert wirkt, Hiragana und Katakana kann man eigentlich ganz gut lernen und damit hat man schon viel erreicht. Wie gesagt, zum Beispiel Manga für Jüngere oder manche Games könnte man damit schon lesen. Du solltest übrigens mit Hiragana anfangen, weil man das deutlich mehr braucht als Katakana. Was nicht heißt, dass man Katakana gar nicht braucht, aber wofür man welches Schriftsystem verwendet, habe ich in meinem Video "Wie schwer ist Japanisch wirklich?" genauer erklärt.
Und falls du dich jetzt fragst, wie du dir diese Zeichen jemals merken sollst, Eselsbrücken. Überleg dir irgendwas, wie man das Aussehen des Zeichens mit seiner Bedeutung verknüpfen kann, und wenn es noch so dämlich ist. Oft kann man sich die absurden Sachen ja eh besser merken. Zum Beispiel das Hiragana-Zeichen für You sieht ein bisschen aus wie ein Unicorn. Oder das Kor könnten 2 Koi-Karpfen sein. Man muss einfach kreativ werden. Manche Bücher, Apps, Videos oder was auch immer schlagen dir solche Merkhilfen sowieso vor, aber falls die nicht für dich funktionieren, versuch dir was Eigenes auszudenken. Zum Schluss habe ich noch 2 letzte Tipps für euch. Den ersten sollte ich definitiv selbst mehr berücksichtigen, nämlich dranbleiben. Es ist natürlich effektiver, wenn man regelmäßig lernt. Das muss ja auch gar nicht lang sein. Und wenn es nur eine 3-Minuten-Übung auf Duolingo ist. Das hält das Thema in deinem Gehirn aktiv sozusagen. Und der zweite Tipp, schraub die Erwartungen an dich selbst nicht zu hoch. Es geht nun mal nicht so schnell, eine Sprache zu lernen, und ja, es ist manchmal schwer, also freu dich über die kleinen Fortschritte. Vielleicht hilft es auch, wenn du dich mit anderen Lernenden austauschst, denn du bist bestimmt nicht der einzige Mensch, der Japanisch schwierig findet. So, das war ganz schön viel Input, aber ich hoffe, es war hilfreich und motivierend. Eine Sprache zu lernen muss nicht langweilig sein, also finde die beste Methode für dich. Allen, die Japanisch lernen oder damit anfangen wollen, wünsche ich viel Spaß und sage Ganbatte ne! Danke fürs Zuschauen, ciao bis zum nächsten Mal, eure Sailor Cat.